YouTube-Queen Bibi Heinecke ist tatsächlich schwanger. Sie ist tatsächlich schwanger, doch nun äußern Fans und Zuschauer erste Zweifel. Nicht nur, weil sie die Schwangerschaft so präsent auf ihrem Kanal breit getreten hat, sondern auch ernste Zweifel, wie sogar die Beziehung zwischen den beiden betrifft. Also, was war das für ein Fail? Das war kein Fail, alles geplant. Rich, bitch, halt. Oh, shit. Barren of Production. Okay, jetzt geht's weiter. Okay. So. Okay. Ich bin wieder back. Nach zwei Monaten. Nicht Aktivität, so wie folgendes Video, wo ich den Dab zum Fan gemacht habe. Und ich wollte immer schon was sagen. Vielleicht. Schöne das mal an, das kleine Kind. So mal hin. Was wollte ich sagen? Es ist irgendwie so hohen YouTube. Was los? Was passiert? Bibi's Beauty Palace ist schwanger geworden. Genau. Die Frage ist, wer ist der richtige Vater? Das ist ernst. Hundertprozentig ernst. Tausendprozentig ernst. Ja. Ich bin der Vater. Nein, Gott! Nein, Gott, bitte, nein! Nein! Also, Chilenko, wenn du das siehst, wenn du das siehst, wenn du mich siehst, du bist du, weil ich der Vater bin. Bibi's Kind, ich bin dein Vater. Alter, ich weiß was eh nicht hier, Mann. Okay. Cut. So ein Donker-Fan. Und, willst du eigentlich Bibi unterstützen? Wer zahlt für die Alimente? Welche Alimente, Alter? Für dein Kind. Zahlst du sie? Ach so. Oh. Ich dachte, Bibi's reicht, dann kann ich mit ihm... Dein Vater muss... Run, Wasser, run! Run, Wasser, run! Der Astai, Chansa, muss er rum! Run, Run, Wasser, run! Run, Wasser, run! Julienko, du, kleiner! Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Okay, pass, ich mach. Arms. Arms. Du bist menschlich gesehen, ziemlich abstoßend. Run, Wasser, run! Run, Wasser, run! Der Astai, Chansa, muss er rum! Run, Run, Wasser, run! Run, Wasser, run! Run, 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 Wasser, run! Run, Run! Run, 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 Run! Run, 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 Run! Run, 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 Run! Das ist ein Schatz, ein Mussarum